Hallo zusammen und willkommen zu einer neuen Aufnahmesession oder Wiederaufnahme. Weil wir haben jetzt den 5 Parts aufgenommen. Yeah! Haben die epischste Schlacht auf der Welt geschlagen, nämlich 200 gegen 1000 von den Affen Franzosen da. Und Oh, ja, wir haben keinen Ton gehabt. Wir haben keinen Ton gehabt, ja. Und wir können da Büchsenmacher machen. Machen wir doch Büchsenmacher da. In Toulouse machen wir natürlich die Büchsenmacher. Dann können wir nachher. Das ist kein Büchsenmacher. Dann können wir noch Kanonen bauen. Yeah. Auf jeden Fall. Wir haben so die geilsten, epischsten Schlachten gehabt, das glauben die nicht. Ja, genau, das hat es verpasst, dass wir neue Waffen haben. Ja genau, es gibt jetzt Schiesspulver. Das heisst, wir können keinen Inquisitor umbringen. Nein, das heisst, wir können jetzt Kanonen machen. Und das heisst, unsere Festungsmauern sind jetzt nutzlos. Ja, etwa so ist der Stand im Moment. Wir haben da seht ihr, da eben, doch da, Sieger Spanien, ja, und Verlierer steht gar nicht. Ah doch, Jacques, den Jacques haben wir umgebracht. Jacques. Der Jacques, der Jacques. Und da könnte man einen Büchsenmacher machen, aber es ist mir nicht wirklich sinnlos. Was? Etwas zu bereden. Gebt uns 200 Gulden, ja, voll easy. Vielen Dank. Euch Tschüss, auf jetzt haben wir mit Wiedersehen. Schottland immerhin keinen Krieg mehr. Russland und Ich das bringe euch Handelsrecht bald mit uns. Aber ich hätte gerne ein Bündnis mit. Das willst du nicht, okay. Euer Plan. Also niemand will das Wiedersehen. Bündnis mit uns. Wir sind einfach Wir blöd. sind zu blöd für die. Ja, wir sind auf Platz 1 wieder. Militär haben wir schon 58%. Dann da unten haben wir natürlich Tunis eingenommen. Alle unsere Leute sind desertiert übrigens. Da machen wir da halt noch ein bisschen Leute. Tun bis reparieren. In Angers oder Angers oder weiss ich wie haben wir einen Agent entdeckt. Und ich schaue jetzt schnell, ob der Ton aufgenommen wird. Ja, okay, es hat alles aufgenommen. Yeah, in Bordeaux haben wir eine Festung. Dann machen wir mal die Pflasterstraße, es wird langsam Zeit, damit unsere Leute ein bisschen Bequemer leben. Genau. Dann haben wir einen René, einen Diplomat ausgebildet. Wir können nie. Ein René. Schwule Euer René. Befehl? Jetzt tun wir da mal vielleicht Mailand mal den Frieden Ihr anbieten. denken, Was ihr meinst du? verschwendet nur Sehr unsere fordernd. Zeit. Okay, ich kann eigentlich wieder Damit endet wohl unser in eine, ich weiß nicht, Stadt noch abluchsen, zu einem Frieden zu unserem Gunsten. Edler Herr, Aber ich werde scheinbar mit wollen sie Ihnen nicht. reden, mein Herr. Pech für sie, Ja, Glück mein für uns. Herr? Ja, Herr. Wir machen da, glaub ich, noch ein bisschen Bitte um mehr eine Armbrustschützenmiliz, so wie ich das gesehen habe. Wie die Affen da haben. Wenn ihr Nur einen Kampf wollt, Träger. kommt doch einfach näher. Oder nein, ich könnte mir schon eine Speermiliz machen. Ja, nur eine Schmiede. Ja, komm. Ein bisschen Speermiliz schadet nie. Du machst Büchsenmacher, du machst Weg, du machst einen Büchsenmacher. Du, Kollege, du musst wieder Mailand angreifen. Wenn ich Ah, schau. Marseille. Vor allem. Ja, dann mach halt Marseille. Dann halt Marseille. Vor allem, weil da, schau, die Stadt Hauptarmee von denen, die haben nur wirklich nichts Gutes eigentlich, oder? Schau da. Stadtmiliz, das sind die billigsten, die man kann machen kann. Und da. Wir haben jetzt vor allem Schützen und Schwerkämpfer da, okay. Ich muss jetzt den umbringen da. 33%. Ja. Ist das mit Tier 33, Tier 33. A, B, C, D. A, B, C oder D. Ja, genau. Komm schon, du schaffst das. Oh! Jetzt kommt gerade der Nächste dran, da hinten. Komm schon. Oh! Ja, ich glaube, Spanien haben wir gleich, was soll ich sagen, ja, ausgeweitet, nicht nur ausgeweitet, wir haben auch den Papst vernichtet quasi, sondern wir haben all seine Handlager umgebracht. Das Problem? Lasst mich Du zuschlagen. hast doch eigentlich wieder da oben. Ja, marschiere. Genau, Den Befehl. wieder eine coole Armee Da, hast. darum hat es mich gedacht, dass ich vorher höre und du nicht. Ja, voll. Und schau, der hat 58% gehabt, aber ist gleich umgebracht worden von diesen Leuten, vom Bauer. Vom Bauern, weißt du? So, dann hast du nicht verdient das Ich mit Leben. Mistgabeln, weißt du? Ja, voll. Attentater von Leibechten eliminiert, ja. Was haben die gehabt? Dolch oder was? Jetzt sind sie mal wundern, ob sie mich da angreifen in Marseille. Ja, klar greifen sie mich an. Spiel speichern, Let's Play. Und jetzt schlagen wir die blöde Schlacht und tun Marseille für uns natürlich erobern, oder? Und dann sind wir schon mitten in Frankreich. Das ist jetzt aber ein geiler Schlachtplatz, wirklich. Das ist gerade ideal. So, wir haben genug, glaub, Reiter, wo wir können die Rest umbringen, würde ich mal behaupten. Dann haben wir da genug Schützen, die uns den Rücken decken können. Also ich habe das Gefühl, wir haben so eine gute Mischung im Moment. Gut, die können ich da hoch. Hier zwei können da hoch. Die stehen wir irgendwie so an. Der So. Feind hat mehr Männer herangeschafft. Sie hoffen, mit Zahlen auszugleichen, was ihnen an Kommt doch. Das ist schon überlegen. Oh, schau, da hinten kommt noch der Rest. Oh. So, meine Leute fangen jetzt schon an zu schiessen. Schnell stoppen. Was ist das? Armbrustschützen, Armbrustschützen. Armbrustschützen könnt ihr schon hinterher schiessen. Ja genau, wir schiessen gerade auf die hinteren, weil ich habe keinen Bock, mich da mit den Armbrustschützen auseinanderzusetzen. Hat ihr noch nicht. So, dann rennen wir nämlich mit denen schon mal da rein. Ihr wartet noch, oder? Ihr könnt eigentlich schnell da postieren. Genauso wie du. Und du. Ich glaube, mit 3 Reitertrüppeln dürften wir die da schon vernichten können. Dann lenkt es nicht ab, wirklich. So, dann könnt ihr mal schiessen. Genau, dankeschön. Ich hasse dich, Uhr. Ich mache gleich weiter, wir sehen uns. So. Ja. Oh. Ja. Ja, ich habe ihnen doppelt angerufen, ich weiss auch nicht wieso. Ja, du bist jetzt nicht mehr Dings. Hm? Schnurst jetzt so? Ja. Hört man. So, weg da. Also ich glaube, dass man mich gehört, sonst ist es auch egal. Bäm. Was haben die da Stadt wieder reinzukommen? Ich scheißegal. Komm, Stadtmiliz wird wieder angegriffen. Sie greifen da die Speermiliz an. Und du machst ziemlich etwas Genialste. Nämlich jetzt. Nein, nicht reinsäckeln. Und jetzt reinsäckeln. Hasta la vista. Affengesicht. Abgesichert. Genau. Und schau jetzt, sie sind schon mal am Abhauen. Und werden gerade noch ausgelöscht, wie blöd. Ihr rennt da durch. Und greifen nämlich die an. Und ihr seid so dumm und macht ziemlich etwas Falsches. Wo sind ihr? Dort. Gut, ihr stellt euch eigentlich so auf, das hätte ich gern. Oh, das ist nicht gut. Flucht nach vorne, würde ich behaupten, weil am gescheitsten nämlich gerade die Armbrustschützenmiliz da angreifen. Die greifen die da an, genau. Die hauen schon ab, die nicht. Was ist mit denen da? Wo bist du? Gut, du greifst gar noch. Kommt die da an? Die sind am Flüchten. Egal. Da angreifen. Wie viel haben wir eigentlich da noch zum Aufnehmen? Zeit. 4 Minuten, okay. Was haben wir da? Hellebardenmiliz. Hä? Hat die Chance gegen meine Ritter? Nicht wirklich irgendwie, aber egal. Du kannst auch mal da die Stadtmiliz angreifen. Ah, der General von ihnen ist schon kaputt gegangen. Ich fühle mich langsam die Übersicht über die Schlacht. Ja, das sieht Egal, du gehst auf mal auf die. Wir rennen da jetzt einfach gegen die Miliz an. Sorry, es wird jemand an. Nein, mach nicht. Hallo? Nein, ich bin im Wohnung. Ja, bist. Ich habe keine Zeit. Ist es Victoria? Nein, ist es nicht. Okay. Nein, sorry, ich kann nicht. Ja, Victoria ist eine Kollegin von uns. So. Es ist unklug, den Tag vor dem Abend zu loben. Aber tschüss. unsere Männer gewinnen die Schlacht und schmieden Wer ist einen würdigen Sieg. Ja, okay, Club. Ah, okay. X. Ich gesagt, ja. Oh, komm doch, mach die schön Latte. Nein, Gott nicht! Nein! Nein! Kommt da der Rest ist einfach am Abhauen, wie blöd. Telefon. Ja, wirklich. Nur noch die Hälfte der Ich würde fast sagen, die machen es extra, wenn ich nicht wüsste, dass das zwei verschiedene Leute gewesen sind, die ich nicht kenne. Ich glaube, wir haben zuvorst eigentlich gewonnen, oder? Schau, die sind alle mal wegsäckeln. Der Beim Glanze des Himmels über Hast du verloren? Nein. Unsere Männer, der Allmächtige sei Sieg, hä? gepriesen. Unser Feind hat nicht mehr den Mumm zu kämpfen. Hast du jetzt Marseille Wir müssen gewonnen? unseren Vorteil Ich glaub's. nutzen. Und wenn nicht, dann haben sie recht wenig Leute. Und ich habe recht wenig verloren, so wie das aussieht, oder? In einer epischen Schlacht, in einer epischen Schlacht sind wir am Schlag. Komm, lassen wir sie abhauen. Ja. Ausser, nein, komm. Rennen um euer Leben. Schnell. Dort hinten hat's nicht. Ah, das sind unsere da. Rechts davon. Der Feind ist überwältigt. Nein. Dieser großartige Sieg gebührt den mächtigsten Generäle. In your face. Shakespeare. 4000, ach komm, abgelehnt. Look, 17.000 können wir ausplündern. Oder? Oh, von mir aus. Ha. Hat uns zu diesem Sieg Genial. geführt. Eine geeignete Prinzessin. Ja, okay, da haben wir einen Kommandant mehr in Algier. Algier, Algier. So, Marseille gehört ja uns. Ja, wir tun doch ein bisschen unsere coolen Veteranen da fortbilden. Veteranen. Wenn wir da Kathedralen bauen, dann sind wir wieder positiv mit dem Papst. Dann da, aha, Mailand kommt wieder mal Hoi sagen. Schlachtfeld. Ist mir scheißegal, was Mailand will. Kämpfen. Ich will gerade wieder 3 Ritter bauen. Da mache ich noch so ein paar. Da, so. Die sind, glaube ich, genug versorgt im Moment. Du auch. Wir sind immer noch auf Platz 1. Mongolen haben hure viele Leute. Ja, wir haben einen Übersetzer bekommen irgendwo. Oh. In Tunis haben wir so einen Kapitalsaal repariert. Wenn wir da Zitadelle bauen, was meinst du? Was ist das? Das ist die beste Burg, die es gibt. Okay, ja. Okay, machen wir. Dann vorbildlich haben wir eigentlich nicht wirklich viel. Der Rekrutierungsbericht in René. Grüne. René? Oder das heißt Renn. Renn, nein, nein. Renn, René, renn! Nein, schau, renn, René! Ich werde mit Ihnen reden, mein Herr. Ja, ich wollte aber mit euch reden. So, sehr fordernd. Ah, die sind doch dumme Siechen. Mit dem Wort beenden wir den Part. Ciao zusammen. Ciao.